Hey, ich hätte da eine gute Idee. Wir könnten doch das Spiel spielen, bei dem jeder sagt, wofür er dankbar ist. Was haltet ihr davon? Also, ich fang an. Ich bin ausgesprochen dankbar für diesen wundervollen Herbst, den wir gerade haben. Hab gehört, euer Thanksgiving war nicht besser als meins. Da dachte ich, wir nehmen uns etwas Zeit, um dankbar für unsere richtige Familie zu sein, die wir hier haben. I am thankful that I only burned the turkey a little bit. Ich bin dankbar, dass ich den Feiertag mit den Menschen verbringen darf, die ich liebe und die mich lieben. Und Judith. Ich würde sagen, um bei dem Thema zu bleiben, sage ich dafür Dank, dass man hin und wieder noch eine Chance bekommt. Für die Gelegenheit, Brücken wieder aufzubauen, von denen man immer dachte, sie wären ein für alle Mal abgebrochen. Und ich bin dankbar, dass ich Thanksgiving verbringen darf mit meiner Familie, diesen alternativen Rockern und meinem Lieblingsbarkeeper. Ach, dann zum Wohlen. Und das hier ist für dich.